Otto Nebeltau Die Fledermaus Die Fledermaus, die Fledermaus putzt dir den Obstbaum sauber aus des Nachts im leisen Fluge. Doch stiehlt sie dir die Früchte nicht, ist auf die Diebe nur erpicht des Nachts im leisen Fluge. Wenn er die Raupeneier legt, den Schmetterling der Nacht sie schlägt im leisen Zickzack-Fluge. Des frechen Maikäfers Gebrumm macht sie mit scharfen Zähnen stumm im leisen Zickzack-Fluge. Die Mücke, die uns stechen will, die Fledermaus verschluckt sie still in jagend raschem Fluge. Sie streift durch Wald und Feld und Haus und treibt die Plagegeister aus in jagend raschem Fluge. Doch bricht dann an der junge Tag, sie nicht mehr weiter jagen mag, hört auf in ihrem Fluge. Sie schlägt die Krallen ins Gestein, hüllt sich in ihre Flughaut ein und ruht von ihrem Fluge. Kopfabwärts spinnt sie ihren Traum in Mauern scheunendunklem Raum von neuem Räuberfluge. Das helle Leben sieht sie nie, doch durch den Raub behütet sie es. Nachts im leisen Fluge. Stoics Wnosi bspwärts